Gründungspflanzen werden auf die abgeernteten Gemüsebeete ausgesät. Ihre Wurzeln lockern nämlich den Boden. Schmetterlingsblütler wie der Klee, die Lupine oder die Zottelwicke binden zusätzlich Stickstoff aus der Luft und machen ihn bodenverfügbar. Einjährige Pflanzen wie der Bienenfreund, Spinat oder die Zottelwicke frieren über den Winter ab und können im Frühjahr dann in den Boden eingearbeitet werden. Entfernen Sie Wurzel- und Pflanzenreste und Beikräuter und geben Sie sie auf den Kompost. Jetzt wird der Boden gelockert und mit einem Rechen glattgezogen. Das Saatgut der gewünschten Gründüngungspflanze streuen Sie mit einer lockeren, regelmäßigen Handbewegung auf das Beet. Abschließend wird die neue Aussaat mit einem sanften Wasserstrahl gut angefeuchtet. Wenn es sehr heiß ist, muss täglich befeuchtet werden.